Psalm 52. Es Meisterstück, eine Intuition vom David, wo der Edomiter Doeg em Saul die Nachricht gebracht hat, der David sei im Haus vom Priester Achimelech. Warum rühmst du die Tyrann wegen deiner Grausamkeiten Tag für Tag, wie wenn's ein Geschenk vom Himmel wäre? Deine Zunge sucht ja nur das Verderben, wie ein geschliffenes Messer, du Geldfälscher. Das Schlechte schmückt dir besser wie das Gute. Lüge besser wie das Wort. Dir gefällt's zu belöffe mit Wort. Was du rauslässt, ist Blech. Wirst es sehen. Du schuflest dir noch das eigene Grab. Sie rühren dich noch raus aus deinem eigenen Haus. Man reisst die samten Wurzeln aus dem Boden. Aufrichtige sehen denn da. Wie wöttet's nicht verschrecken? Oder sollen sie öppe lachen? Und dann sagen: „Da seht ihr jetzt, so geht's dem dort, wo nie vertraut hat auf Gott, nur auf sein eigenes Geld und seine Macht und gierig gsi isch aufs Betrügen.“ Und ich? Wer bin denn aber ich? Ein grünender Ölbaum bin ich wore, beim Haus von Gott, in ihm im Garten. In seiner Nähe bin ich sicher, heut und immer. Dir will ich ewig Danke sagen, vor allen Leuten. Du hast ja deine Hand in allem drin gehabt. Drum hoffe ich weiter nur auf dich. Dann kommt schon alles immer wieder gut.